Servus Leute, ich habe einen neuen Schläger bekommen hier und jetzt habe ich hier auch noch einen neuen Schläger bekommen. Aber ihr fragt euch, Marcel, was sind das für Schläge? Nutzt du normalerweise nicht immer den Bauer Hyperlite 2, dieser richtig cooles Teil hier? Und ja, die ist definitiv cool, aber die Frage ist, wie viele Leute brauchen so ein Topmodell vom Schläger überhaupt? Reicht einen Bauer X aus, der Einsteigermodell vom Bauer für unter 100 €? Oder wie ist zum Beispiel mit dem nächsthöchsten Modell, den Bauer X3 für ca. 130 €, 140 €? Wie gut sind die? Wie gut ist die Performance für einen Einsteigerschläger im Vergleich zu einem Topmodell? Muss man wirklich 300 € für ein Topmodell ausgeben oder reicht einfach sowas? Wir finden es heraus in diesem Video. So, natürlich müssen wir die Dinge auf dem Eis testen, das wird das Wichtigste sein. Aber bevor wir loslegen, gehen wir kurz zu den Specs. Bauer X kriegt man für unter 100 € im Laden. Das Gefühl her, natürlich ist es ein bisschen schwerer wie ein Hyperlite 2, aber so super schwer ist es auch nicht. Auch ein bisschen eckiger hier gebaut. Ich mag ein bisschen runderer Schaft, aber spielt es eine Riesenrolle für einen Anfänger? Das glaube ich nicht. Kommt in nur einen Flex und eine Biegung pro Altersklasse, also Junior, Intermediate und Senior. Wir wollen auf den Senior-Schläger konzentrieren, kommt ein 80 Flex und 92er Biegung. Ich nutze eine P28 Biegung. Ist der Unterschied zu einem P92 riesengroß? Nein, der P92 fängt ein bisschen früher an aufzumachen und die Biegung Richtung Spitze ist nicht ganz so krass. Der Schaufel ist aber auch hier nicht an der Spitze nicht ganz so rund wie ein P28. Spielt es eine große Rolle für einen Anfänger? Nein, überhaupt nicht. Und von daher finde ich es eigentlich ganz gut, dass Bauer gesagt hat, okay, wir nehmen diese Auswahl weg, weil ein Anfänger soll sich wirklich keine Gedanken darüber machen, was für eine Biegung brauche ich, was für einen Kickpoint brauche ich oder sonstiges. Das ist der Schläger, mit dem du anfangen könntest. 80 Flex ist vielleicht ein bisschen hart für manche Leute. Wäre vielleicht nicht schlecht, wenn es eine zweite Flex-Variante geben würde im Seniorenbereich. Allerdings, wenn man etwas kleiner ist, dann könnte man auf den 60er Flex im Intermediate-Bereich da wechseln bei den Bauer X. So, jetzt haben wir hier den Bauer X3. Es gibt den 77 und 87 Flex im Seniorenbereich. Hier habe ich tatsächlich einen Intermediate 65 Flex, weil es am nächsten an meinen 70 Flex Hyperlite ist. Ich werde eine kleine Verlängerung rein tun können. Es fühlt sich leichter an wie der Bauer X. Es fühlt sich tatsächlich, und der Schaft ist auch ein bisschen runder, es fühlt sich tatsächlich für einen ziemlich günstigen Schläger für ungefähr 130, 140 € sehr, sehr gut an. Ist ein mini bisschen schwerer wie der Hyperlite, aber ich bin tatsächlich überrascht, was für ein Gefühl einfach diesen günstigen Schläger in meiner Hand hat. Kommt auch in mehrere Biegungen, P28, P92 und auch P88, wobei die P88 sieht man sehr selten im Laden. Also da hat man ein bisschen mehr Auswahl, aber weiterhin nicht zu viel Auswahl, damit man verwirrt werden könnte. Wenn du einen Seniorenschläger nutzen würdest, würde auf jeden Fall den 77er Flex empfehlen, nicht der 87er. Der 87er wird für fast alle bis auf sehr, sehr schwere Leute oder Profis zu hart sein. Und hier haben wir natürlich, wie ihr seht, ziemlich cool, das ist bald Halloween, meinen Hyperlite 2 70 Flex P28 Biegung. Natürlich kommt der Hyperlite 2 in viele unterschiedliche Varianten, viele unterschiedliche Biegungen. Richtig, richtig gute Schläge, sehr gutes Gefühl. Kostet aber 300 € und das wird dann jetzt die große Frage sein, wenn wir auf dem Eis gehen. Braucht man das wirklich? Wir werden es auf dem Eis in ein paar unterschiedlichen Bereiche testen. Gefühl beim Stickhandling, Passen, Passannahme, wie fühlt sich das dabei an und natürlich dann auch der Schuss, wie ist der Schuss mit jeder Preisklasse. Let's go! So, es ist 6:14 Uhr in der Früh, gleich Frühskills. Ich habe alle 3 Schläger mit dabei und ich werde sie auf jeden Fall nach dem Training testen. Ich weiß nicht, ob während dem Training ich da ein bisschen durchwechseln werde, aber warum nicht? Das ist ja in der Früh leichtes Training. Schauen wir mal. So, Frühstück ist jetzt fertig, die Sonne kommt hoch, es ist richtig schön. Ich habe die Möglichkeit gehabt, während des Trainings alle 3 Schläger ein bisschen durchzutauschen. Der Hyper 2 Lite ist auf jeden Fall der beste Schläger, aber
es geht hier nicht darum, welche Schläge am besten ist. Es geht darum, brauchst du wirklich so eine für 300 Euro oder reicht eine 99 oder 130, 140 Euro Schläge auch? Und jetzt werde ich auch ein paar weitere Tests durchführen. Einfach zuerst mal so ein bisschen Stickhandling für das Gefühl, euch sagen, okay, wie ist es? Stelle ich meine beliebte Akte auf, schaue, wie die Akteübung läuft. Gutes Gefühl, sehr leichte Schläger, gutes Schlägerblatt. Jetzt nehme ich den X3. Auch ein gutes Gefühl, ich merke keinen großen Unterschied, was der Blatt betrifft, das ist schön. Auch da sehr gutes Gefühl beim Stickhandling. Jetzt nehmen wir der X. Da merkt man, ist schon ein bisschen schwerer. Wobei beim Stickhandling weiterhin auch hier ein gutes Gefühl. Biegung ist ein bisschen anders, P92 Biegung, also weniger Toe Curve, aber trotzdem Akte laufen gut. Also da ist beim Stickhandling, muss ich ganz ehrlich sagen, keine wirklich große Unterschied. Der Unterschied in wie schwer es ist, merkt man beim X3 zu Hyperlight eigentlich auch kaum. Hier merkt man es schon ein bisschen, aber ich habe nicht das Gefühl, dass es meine Mission wirklich beeinträchtigt. Einzige, was ich gemerkt habe beim X3, es ist ein 65 Flex mit einer Verlängerung drin. Also du merkst schon ein bisschen die Vibration oder wie es sogar beim Stickhandling wackelt. Es ist ein bisschen zu weich für mich, aber das ist halt einfach mal Geschmackssache. Der X3 kommt nicht in 70 Flex, sondern in 77. Und ich nutze einen 70 Flex Hyperlight, deswegen habe ich mich für die 65er für den Test entschieden. So, jetzt probieren wir ein bisschen Basic Passen. Hat er gerade der X in der Hand, deshalb bleibe ich einfach bei dem X. Probiere es mal aus, Vorhand erstmals. Bei, sage ich mal, normale Pässe merke ich nichts Großartiges. Rückhand. Wirklich bei der Rückhand, ihr könnt nicht allzu viel abfedern im Vergleich zu Vorhand, deswegen stoppe ich das eher, sonst rollt die Scheibe weg. Auch da ein ordentliches Gefühl. Jetzt gehe ich wieder auf der X3. Vorhand erstmals. Da merke ich hier sogar bei den Pässen, wie der Schläger wirklich flext. Also es hat schon ein bisschen zu viel Flex für mich, aber das Gefühl ist echt gut. Ich würde auch sagen, vom Schlägerblatt her definitiv ein besseres Gefühl im Schlägerblatt wie bei den Vapor X. Und jetzt Rückhand. Soll ich besser passen? Auch da ein gutes Gefühl. Jetzt gehen wir bei den Hyperlight. Das ist ja echt schön. Es hat den richtigen Flex, muss man auch sagen, die ich brauche. Rückhand. Also vielleicht da beim Passen, da merke ich einen größeren Unterschied wie beim Mischen. Mischen habe ich kaum was gemerkt. Hier jetzt beim Passen, vom Schlägerblatt zu Schlägerblatt. Der Hyperlight hat schon das beste Gefühl. X3 dann auch, aber nicht viel schlechter bei den X3. Und der X schon ein bisschen härteres Gefühl, also nicht so ein sauberes, schönes Gefühl beim Scheibeannahme. Nicht schlecht, aber da merkst du schon einen Unterschied von den X auf jeden Fall Richtung X3. Okay, also ich denke, was die meisten interessiert, auf verständlicherweise, ist der Schuss. Und da fange ich mit dem Hyperlight an, ich bin es gewohnt. Ich finde es ein wirklich klasse Schläger, kriege einen richtig guten Handgelenkschuss weg. Trifft nicht immer das Tor, aber es peitscht die Scheibe schon gut nach vorne, ohne viel Aufwand. Wie gesagt, 70 Flex ist, wo ich mich wohlfühle. Ein kleiner Tipp, falls ihr meine letzten Videos geschaut habt, nicht viel mischen, wenn ihr Schießen übt. Jetzt hole ich mal mir einen X3.
das Ding ist ein absolut Peitsche. Es hat zu viel Flex für mich, aber ich kann mit so wenig Aufwand schießen. Das ist echter Wahnsinn. Und ich glaube, wenn es der gleiche Flex wäre wie der Hyperlite, würde ich kaum einen Unterschied merken. Schuss fühlt sich da beim Handgelenkschuss echt gut an. Jetzt nehme ich mal den X. Probieren wir jetzt aus. Es ist schon ein bisschen anderes Gefühl beim Schießen. Ist ein festerer Schläger. Das tut mein Handgelenkschuss ein bisschen weh. Ich habe das Gefühl, dass der Puck ein bisschen anders wegkommt von der Schaufel. Kann natürlich an der Biegung liegen. Ich würde da hier auch sagen, zwischen X3 und Hyperlite keinen großen Unterschied. Zum X, da ist schon was bemerkbar. Gehen wir zu Schlagschüsse. Okay, es ist Zeit für ein paar Clapbombs. Fangen wir mit dem Hyperlite an. Wie ihr seht, Schlagschuss ist nicht unbedingt meine Stärke. Gehen wir zur X3. Das wird schwierig mit so viel Flex. Schauen wir mal. Oh, gar nicht so übel, echt gar nicht so übel, nur schwer zu kontrollieren bei den Flex. War überraschend gut. Und jetzt der X. Der X, muss ich echt sagen, fühlt sich echt gut beim Schlagschüsse. Vielleicht liegt es an den härteren Schläger. Ist es leichter, einen Schlagschuss zu machen. Brutal gutes Gefühl beim Schlagschuss, muss ich echt sagen. Komischerweise da der Hyperlite, schlechteres Gefühl. Die X3 wird so gewöhnungsbedürftig. Aber wenn ich die Scheibe erwischt habe, boom, kam sie richtig gut weg. Probieren wir ein paar Direktschüsse. Okay, Clapbomb Time. Fangen wir mit dem X an. Brutal! Der war nicht ganz so gut. Aber liegt wahrscheinlich am Schütze. Ist schon ein echt ordentliches Gefühl, muss ich echt sagen. Liegt an den achsigen Flex, glaube ich, aber sehr gutes Gefühl beim Schlagschüsse, beziehungsweise Direktschüsse. Gehen wir zur Peitsche hier. Der X3. Kommt auch gut weg. Oh, der war schwierig. Da merkst du schon, wenn die Scheibe ein bisschen zu weit hinter dir kommt und dann biegt sich der Schläger viel zu viel, weil du in eine komische Position kommst. Das ist dann schwer mit so viel Flex. Aber das ist auch gut. Gehen wir zum Hyperlite. So, Hyper to Light. Oh, boom, nice, nice, nice. Oh, auch ein gutes Gefühl. Oh, der war ein bisschen schwierig anzunehmen. Boom! Also das ist komisch und es vielleicht liegt an jedem Pass oder jedem Schuss. Also ich fand beim Schlagschüsse, reine Schlagschüsse, war der Hyperlite gar nicht gut. Beim Direktschüsse, das war jetzt das beste Gefühl. Jetzt zwischen den X und den X3, andere Flex, schwer zu merken. Ich fand eigentlich alle drei bei Direktschüsse echt gut. Wahrscheinlich mein Ranking, Hyper 2 Light und dann den X sogar, wegen eher den achsigen Flex und dann den X3, aber alle drei echt gut. Also nach den ausführlichen Tests auf dem Eis gibt es eigentlich nur eine Sache, die ich mit dem günstigsten Modell, den X, zu bemängeln habe. Ich meine, natürlich ist es ein bisschen schwerer, aber das muss man einfach auch erwarten, wenn man einen Carbonschläger für unter 100 Euro kauft. Was ich nicht mag an den Schläger ist, dass der Schlägerblatt irgendwie ein bisschen weich ist. Also wenn ihr seht hier, ich kann den Schlägerblatt, ich mag ein ganz festes Schlägerblatt, ich denke, da kann man besseren Schuss, besseres Gefühl und ich kann sie einfach, ich meine, natürlich ist es nicht wie ein Peitsche, aber ich kann sie relativ leicht mit meinem Hand biegen und es ist ein nagelneuer Schläger. Jetzt, wenn ich den X3 nehme, es ist deutlich schwieriger,
den Schlägerblatt zu biegen. Und das gleiche mit dem Hyperlite. Mein Hyperlite ist jetzt über einen Monat alt, also der Schaufel wird mit der Zeit ein kleines bisschen weicher. Aber das sind jetzt zwei neue Schläger hier. Das hier den X3 und das hier den X. Und das ist, was wir am meisten gemerkt haben, beim Gefühl her. Ich mag diesen weichen Schlägerblatt nicht so sehr. Ansonsten ist der Schläger eine echt gute Sache für unter 100 Euro. So, kommen wir zum Fazit. Alle 3 Schläger testen können. Welche Schläger sollte man nehmen? Lohnt es sich, den wirklich teuersten Schläger zu nehmen? Kann man mit dem absolut günstigsten Schläger mit dem Eishockey anfangen? Die Antwort zu dieser Frage ist auf jeden Fall. Man muss bedenken, ich habe mit dem Eishockey in den 80er angefangen. Da haben wir nur Holzschläger gehabt. Und ich habe tatsächlich mit Holzschläger bis, glaube ich, Jahr 2002 ungefähr gespielt. Und alle diese Schläger sind viel besser als die Holzschläger, die ich damals hatte. Was ich eigentlich cool finde an den Bauer X ist, dass es nimmt alle Fragen aus dem Spiel heraus. Du kriegst eine Biegung, eine Flex. Also für Anfänger diese Verwirrung, okay, Low Kick, Mid Kick, welche Flex, welche Biegung soll ich nehmen? Das wird alles aus dem Spiel herausgenommen und das finde ich gut, weil für einen Anfänger ist sowas völlig irrelevant. Ja? Und wenn der Schläger zu hart ist, dann können wir auf einen 6er Intermediate wechseln. Das ist dann ganz gut. Was ich aber nicht ganz mag an den Bauer X, wie ich euch sagte, das ist ein bisschen schwerer, das finde ich gar nicht so schlimm. Wenn man keine anderen Schläger kennt, dann ist es überhaupt eigentlich nicht wichtig, weil leicht genug ist es schon. Nur, wie gesagt, der Schaufel ist ein bisschen wackelig, finde ich nicht so optimal. Kommen wir zu den X3 und wenn man schon ein bisschen Eishockey gespielt hat, das wäre wirklich eine Schläge, wo ich sagen könnte, die empfehle ich auf jeden Fall. Ich rede mit meinen Kumpels beim Sweep Hockey, die sagen, die verkaufen echt viel davon. Das ist für den Preis ein echt überragende Schläge. Kommt in ein paar Biegungen, den 28 und den 92 und ein paar mehr Flex-Auswahl. Der Schaufel ist noch dazu ein bisschen härter und es ist auch ein bisschen leichter wie der X, ein bisschen schwerer wie der Hyperlite, aber man merkt den Unterschied nicht so groß. Kommen wir zu den Hyper 2 Lite, Topmodell, 300 Euro. Es ist ein absoluter Klasse-Schläger, muss man wirklich sagen. Aber wenn ich überlege nach den Tests, wenn ich einfach ein Hobbyspieler wäre oder einer, der im Nachwuchsbereich spielt, es bestätigt einfach meine Meinung. Du brauchst keinen Hyperlite. Für meine Coachingszwecke, ich bin froh, dass ich eine habe, aber für meine Coachingszwecke, ich bräuchte wirklich keinen Hyper 2 Lite oder Hyperlite-Schläger oder Topmodell-Schläger. Für einen Profi, für einen absoluten Topspieler, ja, auf jeden Fall. Man merkt schon, dass es ein bisschen leicht ist. Man merkt schon in viele Sachen, dass man damit ein bisschen besser schießen oder mit der Scheibe umgehen kann. Aber nicht bei allem, habt ihr gesehen. So, zum letzten Punkt. Ich hätte es fast vergessen, aber der ist so wichtig. Haltbarkeit. Man möchte nicht 100 Euro oder gar 300 Euro für einen Schläger ausgeben und dann merken, wie es in ein paar Wochen kaputt geht. Den X und den X3 kann ich nicht gut genug beurteilen, weil ich sie erst seit kurzem habe. Allerdings beim Hyper 2 Lite, ich habe noch nie einen Schaft gebrochen, nicht ein einziges Mal. Das Einzige, was manchmal passiert oder mit der Zeit, wird der Schaufel ein bisschen matschig. Ein bisschen matschig ist okay, aber wenn es irgendwann mal zu matschig wird, fehlt diesen Pop beim Schuss und dann ist der Schläger eigentlich ein Eimer. Aber das ist kein reines Bauerproblem. Das ist mit allen Schlägern, die ich früher mal hatte, auch zum Beispiel beim CCM. Ich würde mir schon wünschen, dass die Schaufel bei allen Marken ein bisschen länger halten würden. Aber Schaft glaube ich nicht, dass man hier oder gar bei einem schwereren Schläger, wo meistens etwas mehr Material drin sein wird, dass die Schäfte irgendwann mal oder oft brechen würden. Das kann ich mir kaum vorstellen. Also ich glaube, die Haltbarkeit bei allen wäre ganz gut. Ich hoffe, dass dieses Video euch helfen könnte, den richtigen Schläger zu wählen. Denkt daran, das beste Material nutzt euch gar nichts, wenn ihr nicht fleißig an euren Schusstechnik übt. Man kann nicht ein F1-Auto fahren, bevor man ein Go-Kart fahren kann. Das ist das Gleiche bei hier. Man braucht keinen Topmodell, bevor man seinen Schuss geübt hat und der Technik passt. Also fangt vielleicht lieber an mit etwas günstigeren Schläger. Und wenn ihr so viel geübt habt und absolute Topspieler seid, dann könnt ihr den nehmen. Übt fleißig und bis zum nächsten Mal bei Marcel's Hockey School.